Ja. So, gut, mit der Lunge geht's super. In dem Fall herzlich willkommen bei einer weiteren Folge, bei der fünften Folge heute von Maneater. Oh yeah. Und wie ihr da so schön gesehen, haben wir da die coole Elektrozähne drin. Sehr, sehr geil. Sehr, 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 sehr geil. Und jetzt müssen wir den Barracuda Bosco umbringen. Der ist nämlich dort hinten. Oh yeah. Ah, gechillt. Gechillt. Schön. Hui. Okay, gechillt, gechillt. So. Moment, ich muss da kurz mein Handy wegtun, weil das vibriert die ganze Zeit. Das nervt ein bisschen, das lenkt mich ein bisschen ab. So, gut, jetzt kann ich mich konzentrieren. Oh, Barracuda. Oh. Ein altes Sprichwort lautet: Die zwei glücklichsten Tage im Leben eines Seemanns sind der, an dem er sein Boot kauft, und der, an dem er es verkauft. Es sei denn, es wurde von einem Alter, Seetiger zu what Kleinholz the verarbeitet. fuck? So, schnell, weg, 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 schwimm, schwimm doch schneller, schwimm. Schnell weg da, ich muss snacken. Oh. Ein Albtraum mit Fangzähnen. Der Oh, Barracuda. Da haben wir ihn ja, bre. Der Boss, oh. Hey, jetzt kommen da noch kleine Barracudas, aber wir wollen den Boss Barracuda. Oh, Boss Barracuda. Oh, Barracuda Boss, wo du? Da. Oh, Boss Kuda. Au. Au. Oh, ich schnapp dich mir, Boss Kuda. Nicht als kommerzieller Fisch genutzt, aber Bullenhaie fressen fast alles. Ich hab dich Barracuda. gerade. Die Bam! meisten denken bei diesem Wort an den Titel eines klassischen Rocksenders. Schon gewusst, dass es auch ein Fisch ist? Nun, es stimmt. Okay. Knochenteil. Geiler Shit. Geiler Shit, Alter. Ah ja, da ist wieder das. Da, Bums da. So, schön. Nein, ich hätte ihn doch Heizähne fast können nun für gehabt. Halsketten verwendet werden, die Was? Touristen Aber etwa what the eine fuck Woche ist lang das tragen, gewesen? Bevor sie für immer in einer Schublade verschwinden. Wieso bin ich jetzt einfach dort rumgelegen und habe nichts gemacht? Ich bin die ganze Zeit am Knöpfeln gewesen, Mann. Da, fuck, ey. Na gut, nächster Versuch. Schaffen wir schon noch mit dem Bötli. Immerhin, jetzt haben wir die Uhr Knochenzähne freigeschaltet. Tönt auch Wie interessant. man sehen kann, waren routinemäßige Mikropraktiken des Risikomanagements nicht wirklich hilfreich bei der Reinigung dieses Gebiets. Tja. Ist wohl so, ha? So, gut. Die haben wir jetzt noch bekommen. Interessant, interessant. Okay, was macht das? Oh, Boot Bissschadensbonus. Plus 5 Zappelschaden, das brauche ich eigentlich nicht. Aha. Ja, das klingt schon gut. Das klingt besser. So, wir bleiben bei denen. Da gibt es auch noch nichts Neues. Ha? Hey, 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 okay, das kann noch ein Zeitchen gehen. Ja, okay, die haben wir alle gemacht, so. Wenn wir noch die anderen. Oh, ich habe wieder nicht auf die Uhr geschaut, wenn ich angefangen habe. Scheiße. Fuck. Okay, dann wird die Folge halt wieder ein bisschen länger. Okay, dann schaue ich. So, jetzt haben wir Viertel vor. Ja? In dem Fall machen wir noch so um 5 vor. Ja, machen wir bis zum Punkt, komm. Ist egal. Passt schon. Ja, gut. Dann. Warte mal, warte mal. Da hier. Komm, wir gehen jetzt das Boot zerstören. So. Oh, der Dino-Barracuda. Das erlaube dir wohl, ihr kleinen Fischli. Ja. Cool. Okay, gehen wir Bötli zerstören. Zackenarsch. Geil. Geil, geil, geil. Ja, hoppla. Versaut. Ja. Gut. Ah. Nein! Ah, fuck! Wenn ein Hai stirbt, wird alles langsam durch den salzigen Ozean Mann. aufgelöst. Okay, ich bin maybe noch ein bisschen zu klein dafür. Fick, Alter. Geht mir auf den Sack, dass ich nicht dort wieder spawnen kann. Dreck, Mann. Während der Zustand alarmierend ist, können wir sicher sein, dass eine neue Ära der Umweltverwaltung die Ordnung der geschätzten Naturzonen wiederherstellen wird. Genau. Wenn du meinst. Ach komm. So. Also, das Gute ist, jetzt sind wir schon genug groß, dass uns die einzelnen Jäger nicht mehr gefährlich werden. Aber mehrere halt immer noch. Also ich meine Jäger da, Unterwasserjäger, ja, so Krokodil und so Zeug. Und Barracudas und so. Sieht Ist da der voll dran? Genau. Ah. Sehr schön. Oh. Cool. Oh, Level 9 erreicht. Geil. Geil, geil, geil. Schön. Da haben wir jetzt nochmal einen Alligator. Oh, zwei. Stopp, zwei sind zu viel. Eine ist okay. Obwohl, das dort oben sieht aus wie ein weißer Alligator. Ich will lieber den dort. Ah nein, das ist kein... Alter, das sind drei, Bro. Can you see me? Hello? Hello? Come on here, come on here. Weg von deinen Kollegen. Nein, nicht zurückschwimmen. So. Schön. Gut. Den haben wir. Next one. Barracuda da hinten. Alligator. Komm her. Du Ficker, Alter. Was tust du mir einfach weh? Hab ich nicht gern. Assi. So. Jetzt müsste es da doch irgendwo nochmal haben. Ach, voll, da. Ah. Bye, motherfucker, have a great time. Alter. Jay, der Alligator Killer. Oh, nice, nice. Schön, gut. Also, dann noch da hin. Das mal probieren. Easy, easy. Ja, doch, das ist gut. Gehen wir dort hin. Zockenarsch. Die die, schwimme hier. Einfach schwimmen, einfach schwimmen, einfach schwimmen, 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 einfach schwimmen. Einfach schwimmen, schwimmen, schwimmen. So, jetzt klappt's, oder? Nein, was? Alter, ich hab noch so viel Leben gehabt, Bro! Alter, das Spiel, Mann! Ich brauch dringend mehr Leben, Alter. Die lassen sich da ein bisschen sehr, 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 sehr viel Zeit mit diesen Mutationen, hä? Oder spiele ich das Spiel falsch? Ach, Scheiße, Mann. Jedes Gewässer, das mit Abwasser oder Schlachthofabfällen gesättigt ist, kann für Haie recht attraktiv sein. Gehen wir mal das Zeug anschauen, wo wir alles noch nicht entdeckt haben. Da. So, die letzten 5 Minuten. Ich bin ein Delfin. Hehe, Delfin. Hui. Salto. Cool. So, was haben wir da? Ich bin der Landhai. Au. Okay. Puh. What the fuck? Oh, das sind doch wie viele. Ha? Ja. Kommt der Schwimmen? Okay. Ist das nur Der das, Hunger was ist da? eine Antriebskraft für den Bullenhai. Oh, fuck, come on. Alter. So. Landhai am Start. Dich noch wegsnacken. Dann haben wir mit das Wasser. Schön. Oh, da hat es noch eine Kiste. Cool. Und dann hat es da noch mal etwas. Beim Herumreisen werden wir ständig erinnert, wie die Einmischung des Menschen das fragile Gleichgewicht der Meereswelt durcheinander bringt. Schon so. Geht aus meinem Meer. Das ist mein Meer, nicht dies. Hey, ups. So. Man kennt ihn zwar als das freundliche Gesicht von Captain Winkies Fish and Chips, doch im echten Leben war der Pirat ein völkermordendes und versklavendes Monster. Aha. Ja. Wissen wir, dass der Captain Jack Sparrow nicht gerade so der Kuscheltyp ist, oder? So ein Davy Jones und so. Das ist gar nicht einer, das sind ein liebe Sachen da, real life. Blackbeard oder so. Gut, gehen wir noch das probieren, wenn wir dort hinkommen. Oh, das. Nein, das ist viel zu weit oben, so woher ich raufkomme. Oh, ich will einen fetten, nackten Mensch fressen. Geil. So, aber wo gehen wir dann hin? Das ist der. Der ist wo? Hä? A Carfish Bay. Ah, da komme ich gar noch nicht an, oder? Ja doch, müsste ich irgendwie, aber hä? Oh nein, da innen hat es dann einfach so ein Ding, wo ich durchkäme. Und irgendetwas kann machen da, aber ich komme noch nicht dorthin. Also glaube ich. Ja, easy, Kaffee bei müssen wir nicht schauen. Ah, Crawfish, nicht Crawfish. Also gut, weißt du, was wir machen? Wir gehen jetzt da hin. So, und da geht's dann in der nächsten Folge weiter. Leute, ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Schlaft gut.